Hier ist wieder eure Yvonne Fischer mit einer weiteren Ausgabe von Hals-Nasen-Ohrenheilkunde in 100 Sekunden. Heute die 3. Folge. Wir möchten uns heute einem Thema widmen, der Schlafapnoe und dem Schnarchen. Schnarchen, das sind störende Atemgeräusche, die viele von uns kennen, insbesondere wenn der geliebte Göttergatte neben einem liegt und schläft und immer wieder von der Frau angeschuckelt wird. Schnarchen muss aber nicht nur harmlos sein. Hinter dem Schnarchen können sich auch gefährliche Sauerstoffabfälle verbergen, die eben nicht harmlos sind. Erkennbar für den Mitschlafenden ist das häufig daran, dass dieses Schnarchen eben nicht gleichmäßig ist, sondern abgehackt. Ich darf das mal kurz vormachen. Das ist kein gleichmäßiges Schnarchen und das sollte einen hellhörig machen. Dieses Schnarchen sollte abgeklärt werden, ob nicht vielleicht auch eine Schlafapnoe dahinter sich verbirgt. Die Schlafapnoe ist eine Erkrankung, bei der es zu wiederholten nächtlichen Atempausen kommt, die dann in Folge am nächsten Tag eine Tagesmüdigkeit bewirken. Die Schlafapnoe macht aber auch noch andere Folgeerkrankungen, in erster Linie den Bluthochdruck, gerade wenn er morgens ebenfalls nicht runtergeht. Das liegt daran, dass diese Atempausen mit den Sauerstoffabfällen Wegreaktionen im Gehirn verursachen. Und diese Wegreaktionen, die sind so kurz, dass sie am nächsten Morgen nicht erinnert werden vom Schlafenden, die aber dazu führen, dass immer wieder die Apnoephase unterbrochen wird. Und diese Apnoephase wird dadurch unterbrochen durch diese Adrenalinausschüttung, die das Gehirn bei dieser Wegreaktion auslöst. Und diese wiederkehrenden Adrenalinbefeuerungen des Kreislaufsystems, das führt dann zum nächtlichen und zum morgendlichen Bluthochdruck, wie es bei der Schlafapnoe ganz häufig ist. Also, liegt ein Bluthochdruck vor, für den es keine Erklärung gibt, sollte er dringendst auf eine Schlafapnoe abgeklärt werden. Ja, das war heute die 3. Ausgabe von Hals-Nasen-Ohrenheilkunde in 100 Sekunden und ich würde mich freuen, wenn ihr beim nächsten Mal auch wieder dabei seid. Tschüss!